Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge vom Podcast Software Testing. Ich bin euer Host Richie und habe eine Folge vom German Testing Day 2025 mit dabei. Heute geht's mal ums Spielen. Ralf hat nämlich mit seinen Kollegen ein Spiel entwickelt, ein Spiel für Software-Tester. Wie es dazu kam, wie so ein Spiel überhaupt entwickelt wird und was so die ersten Erkenntnisse daraus sind, das hat er mit uns geteilt. Und apropos Spielen, wir spielen jetzt mal Versteck dich nicht. Schreibt mir also euer Feedback an podcast@software-testing.fm, damit ich mal sehe, was ihr so denkt über den Podcast, was ihr daraus zieht, wo er euch Nutzen bringt und welche Verbesserungsvorschläge ihr vielleicht für mich habt oder auch Tipps für Speaker, für Themen, die ihr gerne mit mir teilen wollt. Mitspielen lohnt sich. Viel Spaß bei der Folge. Hallo Ralf, schön, dass du da bist. Hallo Richie, ich freue mich, dass ich hier sein kann. Ja, sehr cool. Schön, dass wir es geschafft haben. Ich kann mich erinnern, wir waren am QS-Tag, saßen wir noch beim Social-Event zusammen, ganz locker gefeiert und schwupp, nächste Verbrecher Konferenz. gejagt, ne? Genau, Verbrecher gejagt. Und jetzt sind wir auf einmal hier und du bist im Podcast. Ja, ich bin auch ganz überrascht, freue mich über deine Einladung, finde ich sehr, sehr cool. Vor allen Dingen finde ich auch cool, dass das Thema meines Vortrags sich so ein bisschen neugierig gemacht hat. Ja, auf jeden Fall, weil es geht ja um was ganz Schönes, nämlich ums Spielen und ich spiele ja gerne. Genau. Ja, ich sag mal ganz ehrlich, in dieser Branche, wer spielt da nicht gerne? Ja, ne? so Sonst ist hat man sich verlaufen, glaube ich. Ja, Ne? genau. Also, Ja, das stimmt. ja. Spielen und testen, Wie kommt's? Neugierig gemacht haben mich eigentlich andere Tester, die über Spielen und Testen schon irgendwelche Sachen gemacht haben. In unserer Branche ist ja Gamification so ein Schlagwort und dann fragt man sich, ist das für uns auch relevant und interessant? Und das Unternehmen, für das ich unterwegs bin, die GB Solutions, wir haben komplexe Systeme, gut auch da bei größeren Software-Systemen, wo ist das nicht komplex, ne? Aber man stellt sich die Frage, wie kommt man zu vielfältigen, zu neueren Testfällen, an die man vielleicht so nicht denkt, ne? Denn wir wissen ja alle, gerade wenn wir uns mit Testen beschäftigen, die Standards, die haben wir alle abgetestet, ne? Oder die fallen zumindest am ersten Tag schon vor der Inbetriebnahme auf. Aber wie kriege ich die Sonderfälle denn raus, ne? Und ja, klar, KI ist heute in aller Munde, aber ich habe mich dann gefragt, macht nicht auch natürliche Intelligenz auch noch was aus, die ich gebrauchen kann? Und da kam uns einfach die Idee, wir probieren es mal mit Gamification, mit irgendwie Spielideen. Ja. Und dann habt ihr euch auf den Weg gemacht, mal das auszuarbeiten. Genau, wir haben dann quasi wie auf einem weißen Blatt Papier angefangen. Ne? Wir haben uns gesagt, was wollen wir überhaupt irgendwie machen, was wollen wir erreichen? Und damit wir nicht das Ziel aus den Augen verlieren, haben wir gesagt, was soll es uns fürs Testen bringen? Also es ging nicht darum, jetzt zu sagen, wir erfinden ein Spiel, sondern es ging darum, wir erfinden ein Hilfsmittel. Es soll ein Spiel sein, das uns aber bestimmte Aspekte beim Testen unterstützt. Ne? Also jetzt, ich will nicht zu sehr ins Detail, aber in unserem Fall, wir machen Kassensoftware und für diese Kassensoftware müssen wir halt testen, ob alle Varianten von Artikeln, wohinter eine Menge sehr komplizierter und variantenreicher Workflows steckt, dass wir die abtesten können und an alles denken. Und das kann man weiß heute nicht, welche Artikel die Oma morgen bei Aldi aufs Kassenband legt. Ne? Und das war unser Ziel. Ja, ne? Und dahingehend ist dann am Ende ein Spiel draus geworden. Ah ja, okay. Ja, dann lass uns mal ein bisschen reinsteigen in das Spiel. Wie geht's los? Ja, willst du mehr über das Spiel wissen oder wie wir zu dem Spiel gekommen sind? Jetzt bleiben wir mal, wie ihr dazu gekommen seid. Wie habt ihr euch denn dann da... Also mit diesen Zielvorgaben, die wir uns gesteckt haben, haben wir dann gesagt, wir stellen uns hin und machen so eine Art Kick-Off, wo wir... Wie beim klassischen Projekt. Ne? Wir haben Stakeholder gesucht. Ne? Wir haben gesagt, wer sind denn unsere Stakeholder? Ein BA oder Requirements Engineer war dabei. Ich mag ja dieses Three Amigo-Prinzip, ne, aus dem Testen, und so haben wir uns auch zusammengesetzt. Dann haben wir noch jemand aus dem Marketing dazu genommen, weil wir dachten, am Ende muss das Ding vielleicht auch ein bisschen hübsch gemacht werden und so. Und wir haben dann unsere Ideen in einen Topf geschmissen. Das Coole war, genau in dem Moment fing bei uns in der Firma auch noch jemand im Marketing an, eine Mitarbeiterin, die Lisa, die kam aus einem
Spieleverlag. Okay. Die hat uns dann noch eine Reihe Tipps gegeben. Dann haben wir du steigst in sowas ein, indem du dir erstmal möglichst ein wildes Setup machst, was querbeet geht. Ne? Haben unsere Ideen brainstorming-mäßig aufgenommen, haben aber auch Spielesammlungen mitgebracht, darüber gequatscht, abends beim Feierabendbier, sag ich mal, welche Lieblingsspiele hat jeder und so. Ne? Und daraus wurde dann so langsam ein Bild. Und mit dem Bild haben wir uns eingeschlossen und sind dann in so eine Klausur gegangen. Das war auch ziemlich cool, dass die Geschäftsleitung, die hatte ich natürlich irgendwann mal gefragt und gesagt, seid ihr einverstanden, dass wir sowas machen? Und die dann halt sagten, okay Leute, klingt gut, klingt nach auch einem sinnvollen Konzept, weil es wird unseren Projekten helfen. Und dann durften wir uns auch mal zurückziehen. So ich glaube 4 halbe Tage haben wir gebraucht, also hatten eine Woche reserviert und dann immer so Etappenzeitblöcke, 2-3 Stunden unter diesen Zielvorgaben. Und da haben wir dann schon eher so moderatorenmäßig rumgekritzelt, ne, auf Pappe mit Edding und Klebezetteln. Und ich hatte hier wir sind ja auf den German Testing Days im Moment und habe hier in einem Vortrag so einen echten netten ironischen Spruch gehört, der mir gut gefallen hat. Woran erkennt man agiles Vorgehen? Zettel und Eddings. Ja. Das ist agil. Ja. Wir waren da also sehr agil unterwegs, hat uns Spaß gemacht und dann am Ende tatsächlich dieser Woche also in der Woche hat man viel miteinander gerungen. Es hat sehr gut getan, auch wie im Projektgeschäft, von der Gruppendynamik her, dass wir verschiedene Typen waren. Ne? Also ich und der Marketingkollege waren eher so die initiativ, kreativ, optimistischen. Ne? Ja. Und der Requirements Engineer war so der detailgenaue. Wir hätten keine ordentlichen Spielregeln, wenn er nicht dabei gewesen wäre. Ja. Und dann hatten wir noch einen Tester dabei, der eher immer die Finger in die Wunde gelegt hat. Das war im Miteinander auch herausfordernd, aber eben auch wirklich konstruktiv. Ja, ne? Und genau. So, dann kam das Spiel raus. Dann kam das Spiel raus. Wir haben dann Probe gespielt. Also interessant war übrigens, wir hatten ja keine Ahnung von Spieleentwurf. Wir haben uns also bei Spieleherstellern erkundigt. Schön ist, dass die auf ihren Webseiten auch erklären, wie man Spiele macht. Offensichtlich wollen die Nachwuchs. Ne? Die möchten gerne dann das nächste Spiel des Jahres 2026 oder was haben. Also erklären die auch, wie es geht. Ne? Und dazu gehört halt am Ende Probespiel. Ne? Wir haben mit Schere gesessen und Klebstoff und Tesafilm und haben dann größere Spielbretter gemacht und uns da mit vergnügt 3 Runden, glaube ich, gespielt und dann fanden wir, jetzt taugt es auch fürs Unternehmen und dann haben wir eine Community of Practice für Tester. In der Runde haben wir dann erstmal miteinander gespielt, also unser Unternehmen ist verteilt in 5 Standorte, 3 große in Deutschland und da sitzen überall auch Tester. Das heißt, wir haben die Spielregel verteilt, wir haben gesagt, wer hat Bock, wo zusammenzusitzen und so und dadurch immer Feedback eingesammelt, haben dann gelernt, die Regeln kannst du noch einfacher machen. Ein paar tolle Gimmicks, die uns eingefallen sind, haben wir wieder rausgestrichen, weil das alles viel komplizierter machte und so. Ne? Also das ist auch ein wichtiges Learning. Keep it simple. Ne? Damit man nicht sich verzettelt oder die Spieler überfordert. Ja, verstehe. Ja. Genau. Und wenn wir mal jetzt ein bisschen ins Spiel reinsteigen, worum geht es denn da? Also das ist natürlich eigentlich genau der spannende Teil. Unser Ziel war eigentlich irgendwas, was wir fürs Testen an der Kasse nehmen können. Mit anderen Worten, eigentlich Umgang mit unseren Testdaten, mit unseren Testkriterien. Und das sind im Wesentlichen Artikeldaten. Also ich muss jetzt so ein bisschen in die Fachlichkeit rein, sonst kann man es nicht verstehen. Ne? Und wir haben dann erst gedacht, okay, wir bilden quasi so einen Retailer-Laden nach und man geht da durch die Regale und kauft ein. Das ist alles jetzt viel abstrakter geworden, was heute auch so ein bisschen die Hoffnung weckt, dass das für andere auch noch tauglich ist. Wir haben jetzt irgendjemand hier sagte letztens, das sieht ja aus wie Trivial Pursuit. Also wahrscheinlich ist man im Hinterkopf doch immer irgendwie ein Stück beeinflusst von irgendwas. Ne? Ja. Und auf diesem Spielfeld geht man jetzt immer so ein paar Schritte und dann kann man einkaufen. Und man kauft dann solche Artikel und dann
um das ein bisschen spaßig zu machen, stellt man sich vor, kommt jetzt der Anruf auf dem Handy, während du im Einkaufsprozess bist von zu Hause, bring noch das und das und das mit. Das sind dann Einkaufszettel, so wie vielleicht bei anderen Spielen so Missionskarten. Ja? Und dann musst du genau diese Sachen kaufen. Und wenn du diese Mission erfüllt hast, dann kommen die, jeder hat so einen süßen kleinen Einkaufskorb, dann kommen die in diesen Einkaufskorb und wenn du fertig bist, kommen die raus. Und dann ist genau das, und das ist jetzt schon mitten im Spiel begleitend, hast du gerade einen Testfall erfunden. Ja. Du hast nämlich genau die Artikel, die du jetzt brauchst, um nachher in den Testraum bei uns zu gehen und die an der Kasse zu scannen. Na, und im Laufe des Spiels sammelst du die so etliche Testfälle zusammen, also roundabout 24 Stück, glaube ich. Ja. Und die reichen für ein Release, ne, wo du sagst, okay, wenn jetzt der Sprint zu Ende ist, drehen wir eine Runde durch das Spiel und dann gehen wir alle testen und haben Spaß. Ja, ach cool. Ja. Also es sind noch eine Menge Details, die würden jetzt, glaube ich, hier den Rahmen sprengen. Am Ende bei uns, die Software wird kompliziert durch sowas wie sogenannte Promotionen, also Werbeaktionen. Unsere Kunden sind alle total verschieden, die haben verschiedene Algorithmen, verschiedene Ideen, was sie da alles machen wollen. Und das müssen wir alles können. Und darum haben wir am Ende des Spiels der Runde nochmal so eine Phase, so eine Wettbewerbsphase, die ist für die Spieler im Wettbewerb, ist das eigentlich der eigentliche Checkout-Prozess, so nennen wir das auf Englisch, ne? Und da hat man 3 Runden Zeit, bestimmte Dinge wie bei so einer Ereigniskarte zu kriegen. Also man kriegt so eine Ereigniskarte, da steht jetzt drin, wenn du 3 Artikel davon kriegst, dann nimmst du noch einen 4. mit. Ja. Und damit kriegen wir dieses Thema Promotion auch noch mit in das Testszenario. Und für die Spieler ist das eine wirklich heiße, spannende Phase, ne? Genau. Ja, spannend. Jetzt hast du gesagt, ihr habt das ja auch in der COP bei euch verprobt und getestet, wo also die Tester damit dann auch gearbeitet haben. Was war denn so deren Response, deren Feedback, damit jetzt Testfälle zu entwickeln? Ja, also das ist im Moment eher auf dem Weg. Da erwischst du uns ziemlich früh. Ja, also deren Response ist auf jeden Fall Neugier und positiv. Sie fragen dann, ja, wie kriege ich meine Daten da rein? Ja. Na, dazu haben wir eine Zusatzoption mit so einem Labelprinter, ganz einfach. Da werden Barcodes gedruckt, die klebt man da drauf. Ne? Und das Spiel ist ja jetzt erst seit einer Woche produziert. Wir haben es gerade erst. Das kriegen die jetzt, die Standorte, und können dann damit live spielen. Na, bisher haben wir das nur bei uns am Standort in Düsseldorf gemacht, wo ich dann die Vorarbeit geleistet habe. Ne? Aber also, wie gesagt, Status im Moment, große Neugier. Ja. Okay. Und gibt es jetzt schon, also ihr habt ja jetzt hier, habe ich gesehen, ja auch schon mal ein bisschen heraus. Ja. Habt ihr da schon Ideen, wie es jetzt noch weitergeht mit dem, was also vielleicht da gedreht werden könnte oder wo vielleicht eine Regel angepasst werden muss oder so? Also bisher haben wir haben ja hier auch mit einigen Gästen der Konferenz gesprochen, haben wir nur gemerkt, wir müssen noch ein bisschen die Spielregeln verfeinern, genauer erklären. Da gibt es dann so Fälle, an die haben wir nicht gedacht. Ne? 2 landen auf einem Feld oder irgendwie sowas. Ne? Aber das Spiel selber macht einen ziemlich ausgereiften Eindruck aus unserer Perspektive. Ja. Gut, ihr habt ja auch viel, also wie du erzählt hast, ja auch viel Energie reingesteckt und auch echt Überlegungen. Genau. Das ist ja jetzt anders, als wenn man da einfach irgendwas macht. Also habt ihr ja schon einen guten Prozess auch dahin gelegt. Genau. Ja. Jetzt ist es natürlich so, also wir haben vorher schon kurz darüber gesprochen, aber ich habe ja schon so ein Willhaben. Ne? Also ich möchte das jetzt auch spielen und spielen. Und ich kann mir vorstellen, wenn man das jetzt sieht oder hört, dass auch einer denkt, oh, ja, lass uns das mal spielen. Ja. So, wie ist denn da euer Plan? Oder denkt ihr da auch mal ein bisschen in die Richtung, das über die Firma hinaus? Über die Firma hinaus. Sagen wir mal so, im Hinterkopf ist so ein kleiner Funke dafür. Ne? Aber wir müssen uns ehrlich dabei die Frage stellen, ist das Spiel sehr dediziert auf unser Business? Ja. Und ich glaube, die nächste Probephase dafür wird sein, ich bin jetzt hier schon 2-3 Mal von anderen Firmen angesprochen, die sagen, boah, können wir das nicht für unsere Testabteilung auch nehmen? Und dann habe ich mir deren Use Cases angehört und in einem Fall könnte es passen. Dann haben wir es so, dass wir ja viele der großen Retailer bedienen. Das heißt, die haben auch unterschiedliche Projektbedarfe. Da passt es am ehesten, weil die sind halt ähnlich wie wir. Ne? Und ich glaube, das ist erstmal die nächste Phase. Ich halte da eher den Ball flach und würde sagen, lass uns da mal starten und dann sehen wir, wie weit es darüber hinaus noch geht.
Tatsächlich gebe ich zu, habe ich einen anderen Gedanken, wirklich mal an den Spieleverlag zu gehen und zu fragen, hey Leute, wie findet ihr das? Weil ich habe es auch zu Hause mit der Familie gespielt, weil es von der Spielidee völlig neutral ist. Das hat da mit Testen nichts zu tun. Und wenn das funktioniert, dann hätte man natürlich auch einen Markt. Ja. Ja, also vielleicht gibt es ja dann mal. Ne? So. Wer weiß. Vielleicht wirst du jetzt auch überrannt mit Anfragen hier aus dem Podcast heraus. Ich will das haben, ich will das auch. Das fände ich natürlich schon cool. Das wäre eine Bestätigung. Aber die größte Bestätigung, muss ich zugeben, wäre, wenn erstmal unsere Tester richtig damit arbeiten. Ja. Das fände ich schon eine gute Herausforderung, so im eigenen Sandkasten. Ja. Genau. Ja, sehr schön. Klasse, Ralf. Vielen lieben Dank, dass du uns hier mal in diese Welt gebracht hast. Wir haben ja schon ein paar Folgen zu Gamification im Podcast auch gehabt und so. Und das ist jetzt noch mehr Testfokus und auch schön, dass ihr das quasi für euch selbst auch macht, um quasi auch selber besser zu werden. Das finde ich eine ganz tolle Idee. Ja, cool. Und ich bin gespannt, wie es weitergeht und vielleicht es dann das Spiel auch mal gibt. Das werden wir natürlich dann auch soweit kommunizieren. Und ja, danke, dass du da warst. Und gerne. Viel Spaß noch hier auf der Konferenz. Danke für euer Interesse und dann bis demnächst. Ne? Ja, bis bald. So.